So, willkommen zurück bei einem weiteren Part von Pokémon Feuer und Aktion. Ich nehme jetzt echt einen langen Part auf, mit so um die 30 Minuten, weil ja heute Freilektion for the win! Und ja, und jetzt nehme ich so lange auf, wie ich halt Zeit habe. Ja, wir sind hier, glaube ich, im Mondberg und ich weiß nicht, wo ich war. Ah, da ist ein Item, das heisst, da bin ich auch noch gewesen. Ein Zubat. Ja, ein Jom. Entwickelt und alles, natürlich. Macht es eigentlich fertig jetzt. Die Aquaknarre, kein Stich. Ja, Stauner hilft noch nicht weiter. Nochmal Aquaknarre und weg ist es. Okay, was hätten wir? Oh. Okay, dann nehmen wir uns das Item. Mondstein, oh, das ist gut. Das weiss ich nämlich noch. Das ist. Ah, man kann immer hier den Turbo-Treter. Das ist, für das man kann. Ah, das ist. Nein, so. So, ich wollte es euch jetzt schnell erzählen. Das ist nämlich, da kann man ein Nidorino, das ist noch ein rechtes Geld Pokémon. Haben wir das überhaupt? Vielleicht haben wir das sogar. Ich weiß es nicht mehr. Nein, wir haben es nicht. Also da kann man gewisse Pokémon kann man mit dem entwickeln. Für das sie ja besser werden. Oh, Team Rocket. Geh Erwachsenen nicht auf die Nerven, nicht auf den Wecken, du Nervensäge. Ja, die Erwachsenen können mir mal am Arsch lecken. Ich mache noch alle fertig und ja. Das Ratzfrost ist schwach. Oh, 13. Vielleicht habe ich einen Paraheiler. Ja, einen Paraheiler. Zack, schnell geheilt. Ein Ruckzuckhieb. Nein, ist für nichts auf. Ja, können wir uns gut heilen da. Was mir auch noch ist aufgefallen, irgendwie ist meine Stimme irgendwie immer ein bisschen früher als der Ingame-Sound. Keine Ahnung, wieso das so ist, es tut mir leid. In den vorherigen Parts habe ich auch noch so gesungen und so, so Musik, und dann habe ich gemerkt, das ist irgendwie nicht so gut gegangen. Ah, Sandan, das ist locker fertig gemacht, weil ja Wasser sehr effektiv gegen Boden ist und darum ist es gerade tot. Ja, wie gesagt. Nicht sehr schwierig gewesen. Dann Level up, Level 19. Biss! Oh, das ist noch eine geile Attacke. Ja. Allroutenschlag ist für nichts. Also ich spiele nach der Taktik, alle Attacken, die nichts abnehmen, sind für nichts. Also, ich entschuldige mich noch für die Maus, die ein paar Parts dabei war. Also, ich bin Zauber, hat er gesagt. Ja. Wäre ja, wenn ich als Erwachsener von so einem kleinen 10-jährigen Spaß zerstört wurde. Kleinstein. Oh, das haben wir noch nicht. Das wollte ich. Hoffentlich ist es nach einem Blubber. Ah, da schießt drauf. Leider nicht. Du bist jetzt tot. Ja, jetzt denke ich mir nicht mal ein bisschen Pokémon auf, weil da ist ja noch nicht so viel. Pipi! Pipi. Das ist zum Beispiel eines der Pokémon, die ich mit Mondstein entwickeln. Aber ich hasse es. Es soll sterben. Nein! Ja, nein! Darum hasse ich es, dem Scheissgesang. Ich hasse das einfach. Ja. Auf gut Glück. Vielleicht überleben wir es ja. Zack! Oh, jetzt ist es tot. Jawohl! So, ich habe jetzt nicht alles noch die blöden Pfund und es schlaft. Das tue ich also ein bisschen überspringen. Schon wieder, ey, jetzt mal im Ernst. Ich flüchte jetzt einfach. Ich muss mir am Arsch lecken da. Zack. Ah ja, das geht jetzt nicht mit dem Singen, sorry. Ah, wieder ein Kleinstein, ey, weisst du was? Wobei, das zerstöre ich jetzt mal. Das ist eh tot. Und das ist ein bisschen EP da, 122. Ah, ich vergesse immer Turbo-Treter. Wieder ein AIDS längste. Wobei, ich mache es eigentlich gerne fertig. Zusammenbrechen da. Ich tue immer so zwischendurch ein bisschen vorspulen, dass es nicht zu lang geht. Da ist schon wieder ein Pipi. Da ist schon ein Pipi. Am Arschlecken, da jetzt. Ah, Team Rocket. Ich will mal ein bisschen. Tauboga, ja, Zubat ist eh für nichts. Das Nächste probieren wir als Nächstes auch ein Feuerviech zu fangen. Vielleicht ein Vulkan oder so. Ich schaue auf dem Internet nach, ob man das genau findet. Weil das ist noch geil. Von dem her. Hallo! Ja, Fossilien finden, die Pokémon wiederbeleben und teuer verkaufen. Das ist euer Plan, ihr huere Dreckshund. Keine Chance. Stirb, huere Wichser. Ja, ratzfratz. Tauboga, mach ihn grad fertig. Windstoss, so. Oh nein, ruckzuck hin. Stirb! So, jetzt noch ein Ruckzuck von mir und das ist tot. Zack, tschüss, ade. Du bist tot, du bist tot. Da, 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 da. Okay, Blutsauger ist nicht sehr effektiv. Oh Mann. Ja, stirb, ruckzuck Hieb, so, du bist weg vom Fenster. Das ist ein bisschen schneller, die Kämpfe. Gehen wir mal da. Ah, da ist der! Da kann man nämlich ein Fossil finden. Das weiß ich noch. Hallo, stopp, Hände weg! Wer zuerst kommt, mal zuerst! Die Fossilien gehören mir! Ja, das lassen wir natürlich nicht auf uns sitzen, weil wir wollen ja eins. Und Sleima wird uns nicht daran hindern. Das ist eh schwach. Stirb. Ich weiss, es geht immer zwei. Nein, Aussetzer. Jetzt können wir nicht mehr ruckzuck hieben. Windstössle! Zack, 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 es geht ein bisschen schneller da. Voltoball, da müssen wir aufpassen. Oh nein, das ist jetzt. Wisst ihr, das ist eben meine entscheidende Schwachstelle. Donner, das habe ich noch gar nicht gemerkt. Das heisst, ich brauche einen kleinen Stein. Ah ja. Das wird die vierte Arena nämlich sozusagen unmöglich. Oder die fünfte? Ich weiß es nicht. Biss! Komm! Zack, geschafft! Oh, nein, jetzt habe ich nicht gelesen, dass es jetzt kommt. Egal. 7:12, ah. 7:12, ich kann nicht Deutsch, sorry. Zack, Biss. Steht. Ah, ist zurückgeschreckt, ich liebe das. Ja, dann fangen wir uns auch einmal als Kleinstein. Das ist noch wichtig. Und das trainieren wir näher auch. Nur ist es nicht. Oh fuck. Eins. Oh fuck. Ich weiß nicht welches. Helix, ja, das ist, glaube ich, das Richtige. Okay, dann gehört das hier mir. Ah ja, ist ein Spaß. Soweit ich mich mal erinnere, ist hier gleich der Ausgang. Komm, das Kleinstein. Ah, Mann. Na, dann tun wir jetzt nicht lange damit beschäftigen. Ah nein, wieder falsch. Scheiße. Flucht, zack. Item. Gegengift. Das ist nützlich da. Das ist richtig. OP. Juhu, wir sind draussen. Ein Pflanzenviech brauchen wir auch. Knofensa, Knofensa ist gut. Ja. Kampf. Es wird auch ein Doppelkampf. Ja. Haben wir überhaupt schon mal einen Doppelkampf gehabt? Hallo! Ah, Mega-Hieb! Ja, sicher! Mega-Hieb ist ein geiler Angriff. Der Artyom lernen da. Ja. Mega-Hieb ersetzen, ja. So, Tackle kann weg, weil Mega-Hieb ist wirklich stark. Ich liebe den Angriff. Oh nein, das war ein mega Kick gewesen. Ah! Ja, nein, aber das habe ich nicht gern. Das kann man nur sich neu einsetzen. Das tun wir noch beibringen. Du kommst angekrochen, wenn du die Bedeutung vom Mega-Kick verlernst. Oder er. Fuck, ich kann. Da oben ist nichts. Jetzt gehen wir da runter mal schauen. Nur blöde Blumen. Das Item, keine Blumen da. Ah, hier. Brüller. TM5. Schlecht wie nichts. Oh, da steht immer so ein Gestück. Oh nein, ist das echt falsch gewesen, oder? Da kann man nämlich nicht mehr zurück. Okay, gehen wir da schauen, was es da für Viecher gibt. Ah, da hätte ich auch so können. Nur Ratzfatz. Vielleicht gibt es etwas Seltenes, darum bleibe ich jetzt hier noch ein bisschen. Nein, wieder ein Ratzfatz. Ich tue einfach für die Spulen vor der Win. Rettan, das wollte ich, das finde ich immer lustig. Also ich brauche es dann einfach nie, aber für die Sammlung. Und am Schluss braucht man nämlich 60 Pokémon irgendwie. Nein, nicht Pokémon. Falsch. Das habe ich nämlich vergessen. Und da ein bisschen... Oh, nur noch zwei, okay, ich weiss. Wieso ich glaube... Da, juhu! Gefangen! Nummer 23, ein Pokémon, das im hohen Gras weit verbreitet ist. Es schnellt mit seiner Zunge vor und zurück, um etwaige Gefahr in seiner Umgebung wahrzunehmen. Kein Spitzname, nein. Du. Ja, jetzt kommt... Ne. Level 8. Tak, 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 tak. Schnell, Flucht. Aus dem hohen Gerüst, Gras, was immer. Und ich glaube, wir sind jetzt in Natura City richtig. Pocket Center. Tudum. Willkommen im Pokémon Center, wir machen dein Pokémon fit. Okay, mit der. Ich kann es gar nicht, es geht so schnell. Okay, das ist alles voll Teenager. Ich gehe einfach da rauf. Da ist eh gerade eine Nuggetbrücke. Oh, die sieht ja hier. Oh nein, der... Scheiße. Jetzt kommt noch der Arsch. Oh nein, das da tue ich nicht für Spiel, das ist richtig episch. Jetzt kommt noch das Rivale Arsch. Der Arschloch. Am Arschlecken. Er ruckzuck in deine Face. Ja, ist zum Grinsen da. Tackle, schwacher Scheiß. Der ist so schlecht. Ja, Windstoss. Ja, kannst du vergessen. Den Typ kannst du vergessen. Völliger Noob. Ja, jetzt mal gute Attacke. Fünfter Versuch. Versager ist er. Ja, Level up. 19. Oh. Ratzfratz. Ah. Artyom! Zeig deinen russischen Kampfgeist! Komm schon, Ratzfratz! Mega Hieb, du hast keinen Stich. Bam! Oh, das sieht ja richtig episch aus hier. Oh, One-Hit. One-Hit. Mit dem hat er nicht gerechnet. Bisasam. Ah, das hat ja keine Chance, Giele. Perfekt abgestimmt auf unseren Scheissgegner, der einfach keinen Plan hat. Vom Leben, Mann. Kein Plan vom Leben. Oh, sorry, jetzt hat es gerade geleckt. Windstoß. Fast One-Hit. Nein! Zum Glück haben wir Aufwecker. Ha! Mit dem hättest du nicht gerechnet, du Arsch! Wir haben ja einen Aufwecker. Jawohl! Okay, wo ist er? Da. Wo ist er, wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ja, wie gesagt, das wird jetzt eine halbe Stunde, 25 Minuten Part. Franken hinten mit nichts. Oh, wieso nimmt das so viel ab? Der cheatet. Der Cheater, der. So, stirb, du dieser Scheisse. Was? 18? Das hat jetzt aber entwickelt sein. Nein, der hat das Abra. Ja, aber wir haben ja Bissattacke. Von unserem genialen Artyom. Mit seinem russischen Kampfgeist. Russischer Kampfgeist. Es ist sehr effektiv. Nein! Oh, das ist so schlecht, das kann nur Teleport. Was macht's jetzt? Oh mein Gott, es macht wieder Teleport. Ach, das ist der gut. Du, noch mal ein bisschen und du bist weg. Schwind. Schwaches Scheiß Pokémon. Also ne, scheiße, das wird eigentlich OP, aber. Soll ich dir was verraten? Ich war bei Bill und habe mir seine seltenen Pokémon zeigen lassen. Das hat mir eine Eintrag im Pokédex weitergebracht. Bill ist weltweit als Pokémaniak bekannt. Er hat ein Pokémon-Lagersystem für den PC entwickelt. Du kannst dich bei ihm dafür bedanken. Ja, hau ab, du. Was, jetzt kommt er nochmal zurück. Oh ja, genau. Du tust mir leid. Nein, wirklich. Du musst dich immer so ab. Darum will ich dir einen Gefallen tun. Ich schenke dir das. Ruhmesdatei. Hä? Was ist das? Ein redseliges Plappermaul. Ja, das bin ich. Andere Schere, andere Schere, andere Schere. Hä? Was ist das? Das sollte ich jetzt noch anschauen. Was ist das? Nie von dem gehört. Ruhmesdatei. Infos über wichtige Personen, die dir begegnet sind. Noch nie von dem gehört. Echt nicht, also. Ah, das ist die geniale Nuggetbrücke. Die habe ich wirklich noch gern. Am Schluss ist dann noch eine Überraschung. Die machen wir jetzt noch schnell. Ah, das Tauboga ist aber heilen. Nein, also ich bin fast einschlafen, ich habe überlegt, was ich muss machen. So, ja, heilen ist gut. So, zack, zack, zack. Schnell, ein schnell, weil wir beide jetzt noch schaffen. Nein, vier Viecher. Kann ich mit Windstoß? Ja, ich mache jetzt ein bisschen vorspulen. Nein und Windstoß. Nein und Windstoß. Ja, Level up! Da können wir noch schauen. 3 KP mehr, 2 Angriffe für den. 3 KP ist immer gut. Was hat er da? Immer noch am meisten Angriff. Wirbelwind, ah, was für ein Scheiß. Ich hab vergessen. So eine Scheissattacke. Kokuna wird auch zerstört. Wird grad zerstört. Mit Windstoß bist du weg. Wow, ich bin gut, ich weiß, ja. Als nächstes kommt Drusse, Mann! In der Metro hat er alle gerettet, jetzt muss er im Pokémon etwas zeigen. Ich kann das. Hallo, er muss im Pokémon etwas zeigen. Okay, taub sein. Ich gebe den Mega Hieb fressen. Bam! Richtig. Du. Mirapla. Ja, ist gerade zerstört vom Tauboga. Da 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 dam, da da dam. Windiger Stoß und schon ist weg. Knofensa wird dort zerstört. Da da. So. Wie konnte ich nur verlieren, der Teenacker? Perfekt. Ey, irgendwie ist das Glück auf meiner Seite da mit der. Nein! Jetzt soll Aquaknarre einsetzen. Nein! Oh Mann, jetzt ist es egal. Da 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 da, still. 21. Erlerne etwas. Russe! Oh Mann. Genosse, erlerne etwas. Stirb! Nein, nicht Bedroher. Stirb! Da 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 und tot. Ah, ist das recht einfach da. Okay, wir müssen uns langsam beeilen. Okay, Niederland stirbt. Zack. Nein, nein, nicht Giftorn. Oh, jetzt habe ich nicht gelesen. Okay. Ah, nur das Niederland. Stirb, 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 stirb. Ja, wir haben sie besiegt. Jetzt kommt nochmal Trank. Weil die können wir eh gleich nicht mehr brauchen, weil sie nicht stark sind. Und sie dann fast nicht mehr bringen von dem her. Tschüss, ein Pfadfinder, juhu, das ist lustig. Camper! Du scheiß Camper! Ey, was willst du, ein scheiß Camper, ey? Regst mich auch immer auf im. Juhu, ist zurückgeschreckt, obwohl es nicht sehr effektiv war. Mega Hieb! Bam! Und tot. Ja, vergessen, dass Unlicht, das Biss Unlicht ist und Unlicht nicht sehr effektiv gegen Dings ist. Kampf. Tudu. Großartigen Preis, Nugget. Oh, möchtest du auch Mitglied des Team Rocket werden? Nein, danke, ich hasse die Wichser. Die sind so schlecht. Unsere Gruppierung benutzt Pokémon für teuflische Zwecke. Möchtest du beitreten? Wirklich nicht. Komm schon, werde Mitglied. Nein, du Nutte. Ich empfehle dir, ein Mitglied zu werden. Nein, danke. Ich glaube, ich sollte ein bisschen mehr Überzeugungsarbeit leisten. Servus, ich bin das Hilfemenü. Was? Was? Oh, Scheiße, was ist das gewesen? Nein! Weg! B! Beenden! Dieses Angebot kannst du nicht ablehnen! Okay, da geht der epischste Moment etwa von dem Part zerstört. Mit meiner Hilfe. Okay, eine Herausforderung von Team Rocket Rüpel. Rettan wird von Team Rocket Rüpel in den Kampf geschickt. Ja, oh, wieder ein Lag. Das tut mir leid. Ja, Bedroher ist ein Arsch, oder? Okay, ich habe nicht gedacht, dass wir so gut vorwärts kommen. Ich mache es jetzt nämlich so fertig. Oh, Wickel, oh nein, das ist so stark. Hilfe! Stipp, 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 stipp. Okay, das haben wir jetzt auch geschafft. Zack, Level 22. Level up, Level, Level up, Level, Level up. Komm, komm, komm. Ah, Mann. Okay, das Zubat wird auch von uns Martiam zerstört. Von Martiam, der Russe! Russe, Mann! Stipp, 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 stipp. Okay, es ist tot. Das war nicht wahnsinnig schwierig gewesen. Die Arena-Leiterin... Oh, okay, ich höre, glaube den Part auf. Ja, nein, danke, ich hab doch nicht die rechte Hand von ihm schießen. Also ich renne jetzt schnell da runter. Shit, ich habe wieder Vorspulung. Ich habe mir eigentlich vorgenommen, nicht so wenig wie möglich. Nein, jetzt bin ich falsch. Ah, ins Pokémon Center muss ich ja. Also das darf ich vorspulen, komm. Das ist der grösste Scheiß. Ich hasse den Scheiß im Pokémon Center, wo man so lange muss warten, bis die irgendwie im Market muss. Oh, Velo! Komm, gib mir eins! Gib mir das Velo! Ah! Du hure Bonzenkapitalist, Spast. Hure Wichser. 1 Million. Irgendwo bekommt man einen Radcoupon, aber ich nicht mehr kassieren. Oh, hinter das grusige Phlegmon dort unten gesehen. Das hat so geil ausgesehen. Okay, Pokéball. Ja, 1000. Tschüss. Aber das sieht so grusig aus. Ah nein, es ist Laschokin, glaub ich. Nein, Lamus. Lamus zurück! Nein, nicht! Es ist schwer, ein Pokémon zu kontrollieren. Ob dein Pokémon gehorcht, hängt von deinen Fähigkeiten als Trainer ab. Also in dem Game nicht. Ja. Wo die grössten Noobs können sagen, mach einen Routenschlag und so weiter. Okay, ich glaube, das Knofensa findet man... Nein, das war doch immer das Gebüsch gewesen. Ah, TM. Da ist das Knofensa-Gebüsch. Da gibt es einen Wanderer, wo man näher das Knofensa damit trainieren kann. Das ist schon gäbig. Nein, nein, nein! Ich will, dass es hier ein Knofensa... Es muss hier ein Knofensa geben. Bitte, ich will doch kein Hornil aufhängen. Nein, was, da kann man auch, ja. Bitte, das wäre so scheiße. Bitte, bitte, bitte. Abra! Yes, Abra! Oh, bitte! Ich mache jetzt mal ein Safe State. Oh fuck, ich kann nicht ein Safe State machen. Wie kann ich ein Safe State machen? Gehen wir da mal auf. Shift und F1. Und Load ist F1, okay. Ja, sorry, das muss ich jetzt, aber ich wollte das unbedingt. Weil es ist verdammt stark.